Hallo, hier ist Gabi Löffler und heute möchte ich euch zeigen, wie ihr mit Enyo und kaltem Wasser Fenster putzen könnt. Ihr nehmt euer Multitool, macht die Faser drauf, fertig. Erst mache ich die Ränder. Wenn ich Fensterbretter habe, kann ich auch die Fensterbretter damit machen. Besprühe die Faser mit kaltem Wasser. Einmal abziehen. Ränder noch nachtrocknen. Und fertig. Hat es euch gefallen? Dann kommt doch einfach mal bei mir vorbei oder ruft mich an. Ich freue mich. Tschüss.